Herzlich willkommen in meinem neuen Video. In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie man bei einer Badewanne oder einer Dusche diesen E-Mail-Lack reparieren kann. Wie man hier gut sehen kann, sind es drei ziemlich auch große Kratzer. Wenn ich jetzt den Finger daneben halte, seht ihr, wie groß das ist. Diese hier sind etwas kleiner. Als erstes müssen wir natürlich die Oberfläche ein bisschen vorbereiten. Ich habe hier ein komplettes Reparaturset mit einem Lack, mit einem Filler, also eine Masse, mit denen man diese Löcher ausfüllt, und ein Härter für diese Masse und dann noch Schleifpapier fein und grob. Als erstes machen wir mit diesem feinen Schleifpapier die Oberfläche etwas glatt. Schleife etwas diese Ränder mit diesem Schleifpapier. Das Ganze mache ich bei den kleinen Löchern auch. Ich reinige jetzt alles mit einem Papier. Wenn es einmal sauber ist, wenn die Löcher nicht tief sind, kann man direkt drüber lackieren. Wenn die Löcher aber etwas tiefer sind, muss man es mit diesem Filler bearbeiten. Als erstes mischen wir natürlich diese Spachtelmasse zusammen. Und zwar nehmen wir, also nicht so viel, so groß sind die Löcher nicht, nehmen wir ein bisschen von dem Material auf ein Stück Papier oder Karton und geben noch von diesem Härter etwas rein. Es muss wirklich nicht viel sein. Dann mischen wir das mit dieser kleinen Spachtel auf einer geraden Oberfläche. Gut mischen. Jetzt ist es eine dicke Masse und die können wir jetzt auf unsere Stelle auftragen. Ich habe jetzt so viel auf der Spachtel und trage es jetzt so auf dieser Stelle auf. Wer noch will, kann auch auf die kleineren einfach nicht zu dick. Jetzt kann man das mit der Spachtel ein wenig abziehen, damit es nicht zu viel Material ist. Weil zu viel Material trocknet eben etwas langsamer. So, sieht es so aus. Jetzt muss das Ganze trocknen. Wer es beschleunigen will, kann einen Föhn nehmen, ansonsten muss er warten. Unter dem Video mache ich euch einen Link mit diesem Produkt. Wer es will und wer es braucht, kann es natürlich bestellen. Nachdem jetzt diese Füllmasse getrocknet ist, können wir mit einem groben Schleifpapier, der ist übrigens auch mit dabei in dem Kit, bevor wir mit dem feinen, machen wir zuerst mit dem groben und schleifen alles glatt. Und zwar, wenn man mit der Hand rüber geht, sollte man den Übergang nicht spüren. Wenn wir es mit dem groben bearbeitet haben, machen wir mit dem feinen Schleifpapier nochmal alles sauber. Gehen mit dem Finger drüber, spüren nochmal
ob das okay ist. Da fehlt es noch ein wenig. Jetzt zeige ich euch mal aus der Nähe, wie das Ganze aussieht, nachdem es geschliffen ist. Jetzt sieht man die Löcher, sieht man jetzt natürlich nicht mehr. Es ist alles geschliffen. Und jetzt können wir vorbereiten zum Lackieren. Als nächstes bereite ich alles zu dem Lackieren vor. Ich klebe nur ganz grob ab, weil mit der Technik, die wir nachher benutzen, muss man nicht genau abkleben. Das ist nur ein wenig zum Schützen. Das sollte auch schon reichen. Zum Lackieren benutze ich dieses Spray, wo mitgeliefert worden ist. Bevor man das sprühen kann, muss man es schütteln, damit sich die Farbe im Inneren gut vermischt. Übrigens, mit diesem Set kann man auch Waschbecken bzw. Duschen oder sonstige Keramik ausfüllen und reparieren. Um das Spray nicht überall drauf zu sprühen, wo man es nicht braucht, nimmt man einfach entweder ein Blatt Papier oder sonst auch so ein Papier, macht sich innen drin ein kleines Loch, also ein Loch in der Größe von der Reparaturfläche. Jetzt geht man da ungefähr 1 cm Abstand zu der Reparaturfläche und sprüht mit dem Spray quasi durch dieses Loch, wo wir gemacht haben. Und zwar in mehreren Vorgängen. Vielleicht, wenn man ein bisschen festeres Papier nimmt, ist es auch etwas einfacher. Vor allem, wenn man eine größere Stelle hat. 2. Und 3. Jetzt lasse ich das Ganze trocknen und zeige euch am Ende aus der Nähe, wie das Ganze aussieht. Jetzt ist noch nicht getrocknet, man kann zwar ganz leicht erkennen, wo die Flächen sind, aber sichtbar ist jetzt nichts mehr. Nach dem Trocknen wird das Ganze überhaupt nicht mehr sichtbar. Vor allem aus der Weite sieht man jetzt schon nichts mehr. Ich möchte euch aber noch zeigen, was mit dem Ganzen möglich ist. Hier sieht man, hier habe ich jetzt ausgefüllt vor 2-3 Stunden, jetzt ist trocken, ich habe es abgeschliffen, aber schaut mal, das ist größer als mein Daumen. Und auch solche Reparaturen kann man machen. Das mache ich jetzt gerade und zeige euch das Resultat. Nur um zu zeigen, wie große Flächen man mit dem reparieren kann. So, jetzt könnt ihr vielleicht besser erkennen, wo die zwei Flächen sind. Ich mache genau dasselbe wieder mit so einem Stück Papier, einfach ein größeres Loch. Also, so wie vorhin gesagt, Stück Papier mit einem Loch, ungefähr 1 cm Abstand zu der Fläche, wo wir bearbeiten müssen, und dann so nach links oder nach rechts einfach ausweichen. Sehr dünne Farbschichten auftragen. Einmal
Zweimal. Schon jetzt ist quasi nicht zu erkennen, aber ihr werdet nachher sehen, wenn es trocken ist, hat man überhaupt keinen Unterschied zu der Originalfarbe. Diese Lacke gibt es natürlich auch in anderen Farben. Das da ist Weiß Alpin, aber es gibt sie natürlich auch in anderen Farben, so zum Beispiel wie Beige. Nach ungefähr 1,5 Stunden ist jetzt die Farbe trocken. Ich kann jetzt diesen Kleber abnehmen. Und wie ihr gesehen habt, der dient nur wirklich als ein grober Schutz, damit man nicht überall schmutzig macht. Und hier zeige ich euch jetzt mal das Resultat. Man sieht nur noch 3 kleine Schatten, ansonsten sieht man überhaupt keinen Unterschied zu dem Original. Kaum zu erkennen. Wie man jetzt gut sehen kann, auch hier erkennt man nichts mehr. Also ist die Arbeit wirklich sehr gelungen. Und man kann es zu Hause ohne weiteres machen. Ich hoffe, dass ich euch mit diesem Video weiterhelfen kann. Alle Produkte findet ihr unterhalb dem Video in der Beschreibung. Vielen Dank für das Zuschauen und bis zum nächsten Mal.